Haben Sie kein Feuer? Zundhölzli? Okay, also ich hätte gerne Double Whopper Cheese ohne Zwiebeln, 2 grosse Gocki, Luftmatratze, 2... Ja. Whopper. Ja. Ein grosses Cola dazu, ein Doppelwhopper ohne Fleisch mit extra Speck, eine Luftmatratze, 2 Cheeseburger ohne Käse, ein Veggie-Burger. Haben Sie ein Feuer oder ein Zundhölzli? Haben Sie nicht? Weil das Ding kommt nicht an. Kannst du es nicht schnell anzünden da? Was? Willst du lieber nicht selber anzünden? Okay. 4 Backhappen, ein Silberbeef mit Cocktailsauce, 3 Glasse, ein gemischter Salat mit Sonnenschutzfaktor 24, 2 Donuts, ein Caesarsalat mit Tzatziki-Sauce. Hallo? Ich verstehe Sie relativ schlecht. Moment mal. Reden Sie noch einmal? 4 Liegestühle, 8 Serval und 6 Bier. Was kostet das? Danke für die Bestellung, aber ich habe nichts verstanden, danke. 4 Backhappen. Ja, Backhappen zu der Luftmatratze. Haben Sie nicht? Ich meine, die haben so Geschenke einmal in dem Ding drin. Wo? Haben Sie nicht im Big Mac einmal so Geschenke drin, so Backhappen und nicht? Haben die Feuer? Nein, der Rock sicher nicht. Rock's nachbacken. Das ist gut. Hast du Feuer? Oh, sicher nicht. Hey, du, das ist Holz auf Holz, du spinnst ja total. Nein, das brennt ja schon. Draussen kannst du das Feuer machen, aber das habe ich ja vorher probiert, jetzt zieht es ja dort draussen. Das geht mir nicht an, aber sicher nicht da. Das ist Holzbrock. Und da unten hat es ja Wasser, da kann ich ja löschen, das ist ja nicht das Problem. Ja, kann ich löschen, du. Nein, spinnst total. Willst du abgeholt werden? Nein, die hat ja schon gebrannt. Willst du abgeholt werden? Abgeholt? Ja, vom gelben Wägali. Wegen Du was? musst du nur anzünden, dann bist du sicher abgeholt. Nein. Da ist eine Videokamera, da bist du drauf. Schau, dort oben hat es auch eine Kamera. Überwacht, du spinnst ja dort oben hat es auch eine Kamera, versteckte. Oh, Achtung, die Schmier kommt mit Blaulicht. Hoffentlich nicht wegen mir. Grüezi miteinander. Bringen den Feuer.